Es wäre müßig, an dieser Stelle alle Erfolge, die du mit deinem Judoka gefeiert hast, aufzuzählen. Denn jeder Sieg, wie der erste Europacup-Triumph 1994 in Paris, oder der bislang letzte, 2013, wieder in Paris, hat seine eigene Geschichte und seine eigenen Helden. Nur der Hauptverantwortliche dabei war immer der gleiche. Und das warst du, Otto. Wobei du das nie so sagen, geschweige denn so sehen würdest. Das war ein Programm, das hat sich in Abendsburg irgendwann entwickelt, als das gegründet worden ist, 1963. Und da war ich fast schon am Anfang mit dabei. Das hat Spaß gemacht. War auch nie ein Plan, das so lange zu machen. Aber es ist so, das Leben schreibt es vor. Du bist einer, der immer offen, immer ehrlich mit den Leuten umgeht. Egal ob im Erfolg oder in der Niederlage, wobei, die gibt's selten genug. Natürlich ist Judo nicht alles in deinem Leben. Aber ohne Judo wäre doch alles irgendwie nichts. Von deinen bisherigen 60 Lebensjahren hast du... Gefühlt die 30. ...auf oder am Rand einer Judo-Matte verbracht. Für dein Engagement hast du 2002 den Bayerischen Sportpreis bekommen. Der, du dich immer für die Sache einsetzt, aber nie in den Mittelpunkt stellst. Und der fast nichts bereut. Das einzige, wo man ein schlechtes Gewissen hat, das ist der übliche Spruch. Wenn du das andere viel magst, dann fällt es dir irgendwo in der Familie. Und Gott sei Dank bin ich noch verheiratet. Und Gott sei Dank habe ich ein gutes Verhältnis mit meinen drei Buben. So gesehen ist es jetzt nicht so tragisch wie vielleicht bei anderen, die alle geschieden sind. Die meisten meiner Funktionärskollegen sind nicht mehr verheiratet. Ich habe da ein bisschen Glück gehabt. Glück, dass du dir hart erarbeitet hast. Und dabei, Otto, hast du dich so gut wie nicht verändert. Naja, äußerlich vielleicht ein bisschen. Trotzdem, Otto, dass du schon 60 sein sollst, eigentlich kaum zu glauben. Lieber Otto, viele Grüße aus der Südsee. Feier schön deinen Geburtstag. Also das mit der Südsee ist natürlich Blödsinn. Ich stehe bei uns im Studio und ich bin nicht allein, sondern jetzt kommt deine Geburtstagsgrüße. Lieber Otto, man möchte es nicht glauben, du bist ja, seitdem ich dich kenne, ein hundertprozentiger 60er und jetzt bist du doppelt der 60er. Mich freut es, dass ich dein Freund sein darf, was du alles geleistet hast für die Region, für den Verein TSV Abensberg im Judo, für das deutsche und europäische Judo. Da kann man bloß den Hut ziehen. Und das tue ich sehr gerne, weil das ist eine 60er-Mütze. Bleib meinem Freund, bleib gesund und ich bin stolz, dein Freund zu sein. Alles Gute zu deinem 60. Geburtstag. Grüß dich, Otto. Ich bin der Franz Josef. Ja, ja, der Strauß. Alles Gute zum Geburtstag. Jetzt wollen die Buben mal was sagen. Was ist denn jetzt? Otto, ich bin der Äußer. Alles Gute zum Geburtstag. Grüß dich, Otto. Dschüss, Dschüss. Happy New Year. Merry Christmas. Happy Birthday. Otto, ich wünsche dir alles Gute zum Geburtstag. Servus, Otto. Ich wünsche dir alles Gute zum Geburtstag. Bleib, wie es bist. Was anders bleibt dir eh nicht übrig. Alles Gute zum Geburtstag, Otto. Bon Anniversaire, mon ami. 60 ans. Servus, Otto. Servus, Otto. Servus, Otto. Servus, Otto. Ich wünsche dir als Freund alles Gute zu deinem 60. Tschüss. Du, Otto. Alles Gute zum Geburtstag. 16 bist du ungefährlich. Ja gut, dann fängt ja langsam die zweite Halbzeit an. Also, wir lassen es heute richtig krachen. Alles Gute aus Witten wünscht dir dein Kumpel Mattis. Otto Kneidinger, hier spricht dein Pate. Lieber Otto, ich gratuliere dir herzlich zum Geburtstag. Du bist der Gute-Kaffee, weil ich genauso wie es bist. Meier, alles Gute. Otto, schickt euch das wieder auf. Otto, ich bin ein Ohmsburger. Happy Birthday, Otto. Hallo, Otto. Alles Gute zum Geburtstag. Mach weiter so. Hallo, Otto. Alles Gute zum Geburtstag. Viel Erfolg weiter. Ich bin Otto Kneidinger. Ich bin total schön. Alles Gute zum Geburtstag. Hallo, Otto. Ich wünsche dir zu deinem 60. Geburtstag alles Gute. Ja, Otto, servus. Ich möchte auch ganz herzlich zum Geburtstag haben. Hey, Dad. Alles Gute zum Geburtstag. Hallo, Otto. Alles Gute zu deinem heutigen Geburtstag. Hey, Otto. Alles Gute zum 60. Grüß dich, Otto. Alles Gute zum 60. Nein, aber du musst dir das niemals sagen. Du hast dir so eine Frage, wie das ist. Ja, Otto. Herzlichen Glückwunsch zum 60. Otto, alles Gute zum Geburtstag. Hey, alles Gute zum Geburtstag. Lieber Otto, alles Gute zu deinem Geburtstag. Ja, hab ja. Well, I wish you the great birthday. Lieber Otto, happy birthday. Alles Gute, Otto. Hallo, Otto. Alles Gute zum 60. Hey, Otto. Alles Gute zum 60. Tanti auguri, Otto. Servus. Alles Gute für dich, Otto. Otto, alles Gute. Alles Gute, Otto. Hallo, Otto. Alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute zum 60. Happy birthday, Otto. Hallo, Otto. Alles Gute zum Geburtstag. Ich bin der Brustdäne, Otto. Otto, alles Gute zum Geburtstag. Hallo, Otto. Alles Gute zum 60. Ich wünsche dir einen super tollen Tag. Hey, Otto. Alles Gute zum Geburtstag. Ich wünsche dir die anderen sehr lieben und gute zu deinem Geburtstag. Lieber Otto, alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute, Otto. Alles Gute, Otto. Alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute, Otto. Hi, Otto. Desde España te deseo un Feliz Cumpleaños. I hope you had a nice day. Alles Gute. Aufkommen, alles Gute zum Geburtstag. Servus, Otto. Alles Gute zum 60. Schwammes, Obi. Hey, Otto. Sie lieben Tag, Frick. Alles Gute, Otto. Hey, Otto. Alles Gute. Herzlichsten Glückwunsch, Otto. Alles Gute zum Geburtstag, Otto. Hallo, Otto. Auf Wiedersehen. Danke. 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 Happy birthday Yota, you are the best.